Tacho! Dann verfolge ich eben mein Boot. Halt! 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 Nicht einmal der Rasse, denn was auch. Hey! Muss ich erst rüberkommen und dir das Gesicht einschlagen? Schau ab! Schneller, ihr Hunde! Bleib da stehen! Versuchst du, in mein Gebiet einzudringen, du Narr? Es ist wahr genug! Leg das Feuer! Achtung! Verzog die Bugleine! Kapitän! Gibt es Probleme? Nein, Madame. Habt ihr eure Befehle? Hier, Madame. Gut. Und mein Befehl lautet, euch zu erinnern, dass einer der Säcke undicht ist. Ja, Madame. An die Arbeit! Du gehörst mir! Ich werde auf dein Körper jedes Jahr an diesem Tag. Ich darf finden! Komm her! Ja, den wirst du bezahlen! Vorsicht! Fürchterlich! Der Mörder ist jetzt...
ist er! Bleibt wachsam. Hier geht was vor sich. Verfluchter Royalist! Das Palais du Luxembourg, hm? Was genau hast du da vor? Je ne sais pas de quoi il s'agit, donc ma présence n'est pas indispensable. Non, madame, je ne fais pas de chronique. Oh, sûrement évadé d'exil. Non, plus chaud.
Viele Wex-Männer entluden die Kähne und brachten das Getreide zum Palais de Luxembourg. Wenn das Volk glaubt, dass die königliche Familie in Notzeiten Nahrung hamstert... Aufruhr. Genau das, worauf Germain es abgesehen hat. Madame Levec gehört dir. Ich suche das gestohlene Getreide und schaffe es weg, bevor es jemand findet. Sei nur vorsichtig. Lass dich nicht schnappen. Hilfe! Hilfe! So helft mir doch! Rück das Pulver raus! Was sollen wir tun, Michel? Könnte ich diese Wache nur die Finger kriegen? Herrliche Feier! Ihr habt euch selbst übertroffen. Merci. Und nun entschuldigt mich. Ich muss meinen Mann sprechen. Hilfe! Es gibt zwei Möglichkeiten. Jetzt drückt das Pulver raus. Ah, jetzt! Ah! Merci, mich. Seid ihr wohl auf? Alles gut. Wenn ihr für meinen Schutz sorgt, verspreche ich euch ein großes Spektakel. Es liegt mir fern, einen Künstler in Not zu ignorieren. Wir sind fast da. Beinahe geschafft. Achtung! Komm her, du! Du hältst das Licht auf! Vorsicht! Hier kommen noch mehr! Noch eine Bande Halunken! Was ist denn da? Sag mal!